So, Leit, festhalten. Letzte Mission. Ich mein, geht nochmal ins Eingemachte. Wie schaut's aus? Mehr Waffen? Nein? Das is aa schön. Wie kommen wir da raus? Secret? Nein. Bumm, da scheppert's. Granate! Pass auf. Ich bin Mehr brauch ich. Den nemm ich mit. Den Schießprügel. Warte mal. Wie schaut's denn aus? Geht nicht weg. Jawohl. Nein, is noch nicht schön. Geht nicht gut. Aber hallo. Oh, wo is er? Der Typ des Hauses. Der brennt doch ganz munter. Pass auf, schätze Munition. So mögen wir das. So, jetzt wo? Da drin. Der geht da drin. Granate! So, das waren's. Dein letzter Fehler. Big Boy. Eindeutig Unglück. Nein, Kumpel, ich hab nix. Oh, daneben gegangen. Ich könnt ein bissel Heilung vertragen. Oder Brotzeit. Je nachdem. Hey, du tust aus, dann können wir null. Was sagt nütz? Besser, oder? Alarm! Oder scheinbar die gut aufgescheucht. So, wie schaut's aus da? Oh Gott. Wie schaut's da unten aus? Doch gemütlich. Halt! Zumindest gibt's eine Brotzeit. Alarm! Späher! Wie schaut's denn aus? Beschissen. Hätt mich gefragt. Uzi 9 Millimeter. Hat nicht geklappt. Gibt da unten irgendwas, was von Bedeutung is? Schaut nix aus. Wobei. Ach so. Da geht er grad wieder uff. Ich glaab, da unten bin ich besser dran. Marschier mol in die Richtung. Da geht wieder ui. Spion! So, da unten. Gibt denn da aus der Brotzeit? Einen Kiegel. Dann bin ich ja schon wieder fort. Ne Krone. Links hinten. Bin ich durchgekommen? Schon, oder? Warte mal, der Ausgang. Im Grunde muss doch das Wickert. Haust du doch. Was gibt denn da? Einen Traumtänzer? Eine Flinte brauch ich. Halt! Halt! Ach so, da war wieder aufgekommen. Drauf geschissen, hau ma ab. So, wie schaut denn da aus? Halt! Unübersichtlich, wie immer halt. Scheiße. Da hat er mich da reingedroschen. Dieser heiße Bengel. Halt! Ja. Burm antreten. Der Feind! Der Feind! Scheiße! Dieser Depp mit den Granaten. Wo ist denn der? Halt! Zwei Stück sind da. Alter. Wo ist der zweite? Der ist irgendwo da hinten. Hallihallo. Der war der Big Boy. Vaterland, braucht der nimmer. Schutzstaffel. Scheiße, schön. Der steht vor der Linsen. Hab ich gar nicht gecheckt gehabt. Alarm! Freunde, Risiko. Vorbei, soll ich los, oder wie? Halt! Halten Sie! Wehren! Das Dumme is, ich kenn mich nimmer aus. Den Dino ruhig. Wird besser, sagt das. Halten Sie! You're dead. Funny. Mit der Pfanne, ja doch. Damit bin ich zum Haben. So, Brotzeit, den ich brauch. So viel Risiko nicht. So, was spricht der da rum? Oh Gott, was soll das werden? Ich sag mal, ich muss in die Mitte. Wer die da? Wer ist die Drohne? So, es könnte ein bissel dauern, wie ich da drin bin. Wie schaut's denn aus? Er hoppelt rum. Da draußen, wo? Schaut da hinten aus. Die Kasse sagt. So, Hundsfutter. Achtung! Halt! Da können wir allerdings wieder aussehen. Wo du eine? Richtung Mitte. Hätt ich gesagt. Halten Sie! Scheiße, kein Plan mehr. Wie komm ich da in die Mitte? Warte mal. Das is mal richtig. Achtung! Ja, sollt man die hören. Da treiben sie sich rum. Für das Vaterland! Moment. Alarm! Ja, Freunde, das war nix. Halt! Da war irgendwo der Typ mit dem Raketenwerfer. Ich bin getroffen! Vorsicht, da is er. Der gemeingefährliche Bengel. Scheiße, Mann, wohin? Halten Sie! Lass sie doch. Wie schaut's aus, möcht noch was? Ansonsten geh ich. So, da hammer. Scheiße, wie schaut's denn aus? Da komm ich net rundum. Da aa net. Mehr zur Mitte, oder Gott. Die Sackgasse. Andere Richtung. Jetzt is der Meister da. Wieder anderer Wind. So, die friert em zusammen. Achtung! Wer schießt da? Der freche Bengel. Immer links halten. Halt! Ich bin getroffen! Ja. Der goldene Key. Brauch ich den noch, oder wie? Ja gut, überzeugt. Den Key brauch ich. Siehst du die? Hab ihn, Plasma. Der is ein bissel gemeingefährlich. Für meinen Geschmack. Ausgang? Nein. Und die Plasma. Freunde, Protea. Wo is er?